So, ich nehme nochmal auf, weil hier doch einiges an Eukalyptus rumwächst. Ich kann das nur, ich kann das nur. Das waren die eigenen Schuld, die meinten es nur gut, aber letztendlich zieht Eukalyptus ja das ganze Wasser aus dem Boden. Wir haben also jetzt keine politische Geschichte, das weiß man.